Er wird nächste Woche ausgeliefert. Einer meiner Zuschauer hat mich angeschrieben, hat gesagt, bei De Greef Caravaning in Grave, da steht mein neuer Kaabe. Ist einer der größten, den es gibt. Ja, es gibt, glaube ich, noch einen 920er, aber nur als vollintegrierter. Nur als vollintegriert, ja. Als teilintegrierter ist der Royal X880 LGB in der Version King Size einer der größten auf dem Markt. Der ist sogar noch länger als meiner. Die ist länger, ja. Fast eine Meter länger. Ja, das merkt man auch. Er hat noch eine größere Garage oder ist die Garage gleich? Die Garage ist gleich, aber im Innenraum ist das was länger und hat was mehr Platz. Alco Tiefrahmen-Chassis, nicht ganz so tief wie meiner. Also der hat noch etwas mehr Zuladung. Der hat, glaube ich, 5,5 Tonnen? Ja, 5,5 Tonnen Zuladung. Das ist krass. Ja, das maximale zulässige Gesamtgewicht. Dann hast du natürlich hinten die Doppelachse. Das ist nochmal mehr Laufkultur, oder? Ja, und ich finde selbst, dass mit einer Tandemachsel besser fährt. Ist was ruhig. Er sieht auch gut aus. Ja, und sieht schöner aus natürlich. Und sicher mit dem Alufelge, so wie das hier steht. So sind ganz viele Sachen verbaut. Ich glaube, der ist ziemlich voll hier, oder? Ja, auf ein oder zwei Sachen na ist das eigentlich eine Full-Ausstattung. Ja, der Kunde hat das sehr gut zusammengestellt. Ihr habt den bestellt zusammen auf dem Salon oder wo habt ihr den bestellt? Nein, wir haben das hier bei uns im Haus verkauft an einen deutschen Kunde. Und die hat Kaabe noch nicht eerder so gesehen und war bei uns gekommen, hat viel angeschaut. Ja, und zusammen gesagt, dass diese Grundriss und diese Lange für den Kunde das Beste war. Ja, das Starke ist ja bei Kaabe wirklich die Energieeffizienz. Minus 50 Grad Kälte, das bedeutet, dass die entsprechende Wärmedämmung extrem ist bei Kaabe, oder? Ja, genauso was gut ist im Winter, ist natürlich auch gut in der Sommer. Alles ist auch so getestet bei Kaabe in dem Klimatisierungszimmer. Von minus 50 Grad bis plus 40 Grad ungefähr. Ja, Preis-Leistung und Wiederverkauf. Also es gibt kaum gebrauchte Kaabe auf dem Markt. Ja, die Leute suchen da ganz händeringend. Ja, ein Gebrauchtwagen ist schwierig zu finden. Ja. So, wir schauen mal rein hinten in die Garage. Die kenne ich ja mittlerweile schon. Die ist ja wahrscheinlich das Einzige, was ähnlich ist gegenüber meinem. So, da hast du noch die Radsätze dabei, 16 Zoll. Ja. So, das sind die Stahlfelgen, nehme ich an, oder? Stahlfelgen, ja, für vielleicht Winterreifen oder sowas. Dometic, der Wechselrichter? Ja, ja. So, auch der ist dazu bestellbar, nicht zwingend Serie. Nein, das ist eine zusätzliche Option. Hier kann man auch sehen, dass es zweimal eine große Batterie hat. Und hier haben wir noch Staufach. Und an der anderen Seite sind noch Staufach. Natürlich Beleuchtung. Was schön war bei Kaabe ist, dass die Heizung natürlich auch beheizt in der Garage. So, da vorne ist der Harry. Ich grüße dich, Harry. Schönen Tag. Ja, es gibt was ganz Tolles zu vermelden. Du bist offiziell jetzt Rentner, oder? Ja, offiziell. Seit dem 1. Juli dieses Jahr ist alles übergegangen nach der Sohn. An den da? Ja. Okay. Das ist natürlich eine ganz große Aufgabe, die du übernimmst. Er macht das seit 45 Jahren, da in die Fußstapfen zu treten. Du machst das jetzt seit 12 Jahren, oder? Ja, ungefähr, ja, 12 Jahre. Das ist schon viel Arbeit, oder? Ja, aber ich finde der Branche finde ich super und ich mag selbst auch der Camping und ich kann gut zusammenarbeiten mit meinem Vater und offiziell ist die auf Papier da raus, aber die kommt jeden Tag Kaffee trinken. Die Hubstützanlage ist mit drin. Ja, er hat das Ganze konfiguriert. Er kam auch mit auf die Idee, Kaabe zu nehmen. Was war denn an Kaabe, als ihr damals gesagt habt, wir wollen gern der entsprechend größte Kaabe-Händler der Welt werden? Was habt ihr euch dabei gedacht? Wir sind natürlich nicht ein ganz großes Betrieb. Wir haben nicht so viele Mitarbeiter, aber in der Serie von Kaabe sind wir Spezialisten und wir arbeiten jeden Tag mit Kaabe. Und ja, wir finden das Produkt schön und das ist auch schön, wenn wir so viel haben stehen, dass wir einem Kunden eine gute Beratung geben können. Ich kann mich noch wie am ersten Tag daran erinnern, als ich zusammen war mit Peter auf der Messe und ich hatte das Fahrzeug hier gesehen. Das stand vor 2 Jahren, stand es vorne auf der Ecke. Du kannst dich noch daran erinnern.
So, da stand das neue Design als vollintegrierter und die Leute hatten, ich sag mal, die standen da, alle haben es fotografiert, das Design vom vollintegrierten nochmal was anderes. Warum kaufen die Leute überhaupt noch teilintegrierte? Natürlich hat ein Teil integriert auch eine andere Optik, sieht auch natürlich was schöner aus, aber von Innenraum ist ein integriert, ja, was größer, was raumer. Aber ich finde, wenn Sie da guckt, der Nase von einem Teil integriert, Ist auch schön, ne? sieht optisch sehr schön aus. Das ist auch natürlich Mercedes-Benz. Das heißt, es gibt die einen, die sagen, wir wollen gerne das Fahrerhaus haben wie ganz normal, sodass man damit normal fahren kann. Preislich auch nochmal ein Unterschied, muss man sagen. Der ist nochmal ein bisschen günstiger, oder? Der teilintegrierte. Ja, ist ein bisschen günstiger, ja. So, das Hubbett, da gibt es Leute, die beschweren sich drüber, die gesagt haben, mein Gott, das sieht ja ganz schlimm aus, aber ich muss ehrlich sagen, mir hat es von Anfang an gut gefallen, die Optik vom Hubbett, oder? Das heißt, es ist was ganz anderes. Ja, ich finde das auch was schöner um zu sehen. Es ist was kleiner als ein groß verbauter Alkov. Qua Design, optisch finde ich persönlich das schön verbaut. Ja, und das Schöne ist, wir haben keine Alkoven sichtbar. Das Hubbett verschwindet komplett. Du siehst innen gar kein Hubbett, was also vielen Leuten auch wichtig ist, die sagen, wir möchten gerne ein exklusives Fahrzeug haben. Preis-Leistungs-Verhältnis bei euch ist immer fast Vollausstattung schon ab Werk. Das heißt, man kann natürlich ein paar Sachen noch mit dazu machen. Fängt an bei dem Grundmodell Mercedes-Benz. Ihr bestellt immer meistens die beste Variante, die man kaufen kann, oder? Ja, bei Kabe wird erst alles im Serie geliefert von das MBUX-Systeem mit die Fahrassistenten, de Rückfernkamera. Ja, eigentlich alles, was möglich war bei Mercedes, wird so verbaut. So, wir machen den großen Deutschtest heute, weil du hast gesagt, naja, ich mach's. Mein Vater ist ja jetzt ganz offiziell raus. Ja, hast du gesagt, der spricht ein bisschen besser Deutsch, aber das stimmt nicht. Du sprichst sehr gut Deutsch. Ihr sprecht alle Deutsch hier so ein bisschen? Ja, sehr viel. Wir haben unsere Gerard, die macht der After Sales und die Garantieanfrage und so weiter. Die spricht sehr gut Deutsch. Mein Deutsch wird jeden Tag besser. Das ist für die Niederländer gar nicht in die Wiege gelegt, muss man sagen, weil viele Deutsche denken, so ein Niederländer, der kommt auf die Welt und spricht als zweite Sprache automatisch Deutsch, Englisch, Französisch. Nein. Und auf der Schule habe ich auch nicht viel Deutsch gehabt, nein. Ja, das ist so. Das ist nur der Erfahrung. Dann seid ihr wahrscheinlich nicht mit ARD und ZDF groß geworden, sondern wahrscheinlich MTV und anderen Sendern, die irgendwie kamen. Ja. Richtig. Da vorne ist noch eine Klappe, das ist der Spoiler, wie bei mir, oder? Das war sehr schön verbaut hier in der Motor. Da sind Spoilerpakete drin und hier hat man eigentlich noch ein großes Staufach, wo man von außen einfach dabei kann. Ja, Zuladung ist hier kein Problem. Wir gehen mal rein. Also, das ist ein wunderschönes Fahrzeug, Royal X880 LQB. QB steht für Queensbett. So viel kann ich euch sagen, denn ich habe 2 Längsbetten. Bin eigentlich totaler Queensbett-Fan, aber die Längsbetten haben einen Vorteil. Es können bis zu 3 Personen drauf schlafen. Das ist beim Queensbett ein bisschen schwieriger. Dafür hast du 2 Kleiderschränke mehr. Die Polsterwahl ganz hell, das Leder. Ja, das ist helles Leder. Was natürlich optisch was größer aussieht. Der so hat auch, haben sie auch den Teppichboden noch da rein. der hat auch 2,45 Meter breit, oder? Ja, auch so. Und ich gehe mal kurz rein. Lass uns mal reingehen. Hier vorne ist noch ein Vorhang mit drin. Ja. Verdunklung mit eingebaut. Dann echtes Leder, man riecht's. Natürlich echtes Leder. Wenn du jetzt mal alles zusammenrechnest, du hast jetzt eine Design-Einbauküche hier mit drin, du hast eine Ledercouch. Wenn du dich mal gerade da hinsetzt, bitte. Du bist 1,95 Meter. Ja, 1,95 Meter. Ja, großer Mann. Fußbodenheizung mit drin. Es fühlt sich an, wenn man hier drin sitzt und von vorne, von der Stelle aus reinguckst, dann hast du richtig viel Platzvolumen, oder? Ja, es ist natürlich was langes Fahrzeug, aber der Breite von 2,45, das merkt man direkt. Und die sicher auch an den Tisch, das ist auch komplett verstellbar. Ja, und hier können Sie mit viel Personen Platz nehmen. 2,45 Meter Aufbaubreite. Wahrscheinlich der breiteste in seiner Branche mit drin. Hier vorne hast du dann noch eine Sitzbank. Hier kann man auch einen Sitz draus machen oder ist das hier nur eine Sitzbank? Das ist bei dieser nicht. Im Serie ist das normale ein Sofa und eine zusätzliche Option war ein 5. Sitzplatz darin. Okay. Hier oben ist ein Platz für den Fernseher. Anschluss ist vorbereitet und hier sieht man eigentlich einfach das nach unten. So, das ist schon vorbereitet. Ja, so kann man auch sehen, dass hier alles verbaut ist mit Sicherheitsdämpfers. Und
Und ein Schloss, wenn man zu ist das auch gleich abgeschlossen. So, hier ist das Hubbett. Ja. So, du kannst mal, wenn du möchtest, mal vorbereiten fürs Hubbett. Eigentlich dieses Polster muss nach unten. Das rechte Polster nach unten. Und dann eigentlich ist das sofort. Kann man oben jetzt eine Bettdecke noch drauf liegen lassen, eine dünne? Geht das? Ja, das geht. Da ist noch eine Treppe dazu. Das ist die Garage. Ja, und dann kann man. So, Ausfallschutz. Dann ist hier oben noch ein Lattenrost mit eingebaut. Lattenrost mit einer Ausfallsicherung. So, für die Kinder. Schöne Dachlücke von Hecke ist verbaut. Das wäre mein Platz hier. Da hast du richtig viel Platz. Schön, ne? Kannst du aufsteigen. Eine Leiter ist mit dabei. Man kann aber auch vorne über die Sitze rein, das geht auch. Ja, geht auch. Aber ja, normal ist eigentlich besser, um das gewoon hier vorne So, einzusteigen. alles ist noch ganz neu. Mikrowelle ist mit drin. Die hast du hier von Dometic. Dann dabei das Dreiflammen-Kochfeld, eine große Küche mit Druckwasserpumpe. Das ist also auch noch entscheidend. Der Tedford Backofen ist mit eingebaut. Dann hast du hier die Möglichkeit zu trennen. Das heißt, du kannst also den ganzen Bereich hinten Bad abschließen. Da ist noch eine Trennwand. Das Schöne von der Grundriss hier war, dass sie natürlich in der Mitte der Badezimmer hat. Ja. Und so kann man doch, wenn man schlaft, auch noch der Badezimmer benutzen, wenn das abgeschlossen ist von vorne. So. Das nach unten. So schließt man das ab. Sehr schön. Der Vorteil ist von diesem Vorhang übrigens, er klappert nicht. Keine Holz. Kein Holz. Ich soll das Beleuchtung anmachen, kann man das besser sehen. Ich zeig mal. Dass auch noch eine sehr große Dusche ist, komplett abgeschlossen. Ach, eine extra Dusche hat er. Ja. So, das heißt, hier kann ich auch was transportieren. Da oben hast du. Oder, ja, fast eine riesige, gute Dusche. So, darunter die Fußbodenheizung mit eingebaut, Doppelboden, Rost mit drin. Ja, das Bad ist jetzt ein gutes Stückchen größer. Hier siehst du den Meter, den du Raumgewinn hast. Ganz deutlich. Ein Kleiderschrank wahrscheinlich hier noch auf der Seite. Ja. Großer. Sehr groß. Hier unten ist natürlich die Heizung verbaut. Stark. Und darunter ist die Heizung, die alte. Ja, ich glaube, dass die Heizung. Die ist bei mir hinten im Heck drin, in dem anderen. Ja, das ist die Heizung. So, okay. Dann alle Schränke innen beleuchtet. Das ist bei vielen auch natürlich ein Extra mit drin. Das Queensbett. Ihr verkauft viele Queensbetten? Ja, wir verkaufen viele Queensbetten. Ja. Am meisten eigentlich Einzelbetten. Aber bei dieser Grundriss ist eigentlich ein Queensbett ist sehr gut. Sie haben hier unter der Queensbett sind noch Lades. Die sind sehr tief. 2 Schranken daneben. Da vorne noch ein Schrank. Hinten am das Bett. Kann man auch noch sehen. Die sind auch sehr tief. Ja, und 2 Schränke mit drin. wirklich viel Platz. So, da ist er. Das Modell. Ist denn jetzt viel zu erwarten auf der Exposition jetzt in Düsseldorf, dass da jetzt viele neue Modelle kommen, oder glaubst du, hast viele Durchläufer? Ja, das ist eine ganz große Neuheit. Das ist, dass Kabe ein neues Wohnmobil baut mit einem Gesamtgewicht unter dem 3,5 Tonnen. Also da kann man auch fahren mit einem normales Führerschein. Das ist die ganz große Neuheit. Und zusätzlich bleibt eigentlich alles gleich. Kleinigkeiten, was sich noch ändert. Kabe hat direkt von Anfang an gesagt, wir wollen keine Wohnmobile unter 3,5 Tonnen bauen, weil das nicht seriös ist mit der Zuladung. Aber sie haben jetzt Ultraleichtbau angewendet. Ja, und der Kabe Classic wird verbaut am Fiat. Und Kabe hat keine Zusammenarbeit mehr mit Fiat. Und alles wird am 2023 auf Mercedes gebaut. So, hier haben wir ja schon Mercedes drin. Da vorne ist das Cockpit, M-Books mit drin. Distronic ist nicht immer Serie, oder? Distronic ist bei dieser nicht Serie, aber das ist zusätzlich zu bestellen. Ja, ein schönes Detail hier, die Hubstützenanlage. Habt ihr die eingebaut oder war die ab Werk? Dieser ist ab Werk eingebaut. Ab Werk von Alco. Kann man aber auch nachrüsten. Dann die, ich sag mal, Zusatzverdunklungssysteme, die vorne drin sind. Hierbei ist nochmal so ein Thermo-Vorhang mit dabei. Das ist ganz klasse im Winter, also dass die Staukälte nochmal draußen bleibt. Richtig, ja. Und da kann man auch sehen, das ist sehr dick. Und ja, wenn die Stühle gedreht sind, ist das auch schön abgeschlossen. Preis, was denkst du?
Hier ist hier eine 2 davor? Diese, so wie das hier steht in dieser Ausführung, ich glaube, dass das kostet 190.000, 200.000 Euro. Ja, ungefähr. Aber trotzdem, ich habe ein riesen Reisemobil, sehr flach, was vielleicht nicht so ein bisschen Understatement bei Kaabe, muss man sagen. Es gibt ja die ganz großen Morello, Concorde und so. Hier eine andere Klasse, also etwas tiefer. Die Leute, wenn man damit auf den Platz kommt, die gucken einen an, die wollen alle reingucken. Man hat viel mehr Kontakt zu den Leuten. Also es ist nicht so ein ganz großes Reisemobil, oder? Das hören wir mehr, ja. Ja. Und viele Kunden, die haben noch nicht viel Kaabe gesehen. Dus wenn das auf einem Campingplatz steht, ja, dann haben sie etwas Spezielles. Sie haben echt was Spezielles. Also immer, wenn ich mit dem Kaabe rumgefahren bin, die Leute wollten immer reingucken, weil sie so viel davon gehört haben. Aldeheizung mit drin, Doppelboden. Was würdest du denn sagen, was Kaabe ändern sollte? Ist das mit den 3,5 Tonnen schon mal ein wichtiger Schritt, oder? Ja, ich denke, dass das gut ist, dass der Einsteiger unter die 3,5 Tonnen ist. Und ja, ich denke, so wie alles verbaut ist und die Qualität davon, ja, ist eigentlich in Ordnung. Und natürlich kann man sagen, ich habe das was Dunkelfarbe oder was heller. Das ist natürlich, ja, jeder will. Jeder Kunde anders. Aber so, komm, wir gehen mal raus. So wie verbaut ist, ja, sind wir sehr zufrieden. De Greef Recreatie, Erholung heißt das uns auf Deutsch, ja, in Grave. Und Grave liegt ungefähr 45 Minuten weg von Kleve, von der Grenze ungefähr 25 Minuten. Also ist wirklich ganz nah zu Deutschland. Ihr habt mittlerweile immer mehr deutsche Kunden? Ja, wir verkaufen ungefähr 70% von alle Einheiten verkaufen wir nach das Ausland. Und von das Ausland ist, denke ich, 80% Deutsch. Ja. Okay, es werden immer mehr. Es immer mehr, ja. Okay, sehr schön. Die größte Kaabe-Ausstellung der Welt, so haben wir es gezeigt. Und Kaabe bei Nacht, ich glaube, die Mühe hatte sich gelohnt damals, ja, dass wir nachts alle Lichter angeschaltet haben, sind hier durchgerannt. Ja, das war ein sehr tolles Video geworden. Und hier vorne siehst du die ganze Auswahl. Ihr habt fast alle Modelle da. Ihr habt sogar die ganz großen da. Sogar draußen habt ihr Fahrzeuge stehen. Papa fährt jetzt demnächst auf große Reise. Er kann wählen zwischen Wohnwagen und Wohnmobil. Ja, ja. Ja, hat der Zeit. Und wenn ihr lange nach Spanien fährt und da 6 bis 8 Wochen da verbleibt auf einen Platz, dann nimmt er den Wohnwagen mit. Und in der Wochenende oder der kurze Verbleibe, dann fährt man mit der Wohnmobil. Warte, ich zeig mal gerade was. Wenn man hier reinguckt übrigens nochmal, ist wirklich so eine große Ausstellung da. Also vom Kaabe Van 4x4. Ich habe gesehen, ihr habt einen neuen 4x4 wieder da. Wir haben einen bestellt, aber ist verkauft. Ist noch nicht bei uns aufgeladen. Ja, okay. Der normale, der letzte mit der V6 Motor haben wir noch bekommen. Und ist er weg schon? Nein, ist noch verfügbar. Also ihr habt noch einen V6 Sprinter als Kaabe Van. Hier haben wir noch einen Imperial 860er stehen. Hammer, oder? Ja. So, das Kennzeichen hinten ist eine andere Farbe. Was hat das für einen Grund? Die Farbe ist, dass ein Handlerskennzeichen ist. In Deutsch ist das rot, das rote Nummerschild. Und wir haben grün. Grün. Ja. So, das heißt, es gibt unglaublich viele verschiedene Farben von Schildern. Zum Beispiel, wenn ich jetzt Leute mitnehmen möchte in Holland, muss man auf die Schilderfarbe achten, wo man mitfährt im Taxi. Oder? Dann ist das blau. Blau? Ja, blau. Wenn es nicht blau ist, nicht gut, oder? Dann ist es nicht gut. Nein. Sehr schön. Ich habe nämlich gerade eben noch einen Beitrag gehört, man sollte in Holland darauf achten, in den Niederlanden darauf achten, dass es ein blaues Kennzeichen ist, wenn man einsteigt. Ansonsten könnte es teuer werden, oder? Ja. Ja, vielen Dank fürs Einschalten. De Greef Recreatie, heute gedreht am 11. Juli 2022. Der größte Kaabe-Händler der Welt. Tschüss. Tschüss.